So, unser Gruß an das tapfere venezuelanische Volk, an das tapfere kubanische Volk, an die tapferen Menschen aus Peru und aus Ecuador und anderen Ländern Lateinamerikas und anderen Ländern, die gegen den Imperialismus kämpfen. Hoch, die internationale Solidarität! Hoch, die internationale Solidarität! Chávez, Présente! Maduro, Présidente! Chávez, Présente! Maduro, Présente! Chávez, Présente! Chávez, Présente! Chávez, Présente! Chávez, Présente! Maduro, Présente! Maduro, Présente! Chávez Présente, Maduro Présidente, Chávez Présente, Maduro Présidente, Chávez Présente, Maduro Présidente. Viva Venezuela, viva Cuba, viva Venteremos. Die Kundgebung ist noch nicht beendet. Wir spielen jetzt Musik und räumen ein bisschen auf. Dankeschön. Bis dann.